Alter, die Türmchen. Kann ich da was synchronisieren? Nein. Das ist aber die Ziel unten. Mit den Nummer. Vergesst die Märchen über Ehre und Romantik. Der gemeine. Du, wart einmal. Kumpel, du kennst dich aus. Leg mal ein gutes Wort ein. Hey, das hätt ich schon mal fort. An alle werten Meister. Und er hat die Informationen. Salve, Ezio. Antonio Maffei hat sich auf dem höchsten Bau der Stadt verkrochen und schießt mit Bibelworten und Pfeilen. Der Mann hat offensichtlich den Verstand verloren. Außerdem hat er Bogenschützen um sich herum postiert. Die solltet ihr erledigen, bevor ihr euch nähert. Vielen Dank für den Hinweis. Der Stadtschreier. Antonio Maffei. Den kriegen wir schon klar. Soll der Zehnt der diesjährigen Ernte jeden zweiten Scheffel nach dem Zehnten und drei Quattrini. Gerechtigkeit, Gerechtigkeit in deinem Namen. Also, bumm. Aber ich bitte euch, edler Herr. Eigentlich wollt ich gar nicht schlachten. Aber die schrien dann auch. Seid ihr auch Die Damen, wundert euch nicht. Gehört zum Beruf. Bessere Preise als diese werdet ihr nirgends finden, meine Freunde. Schaut meine Waren und seht es selbst. Ich kenne dich. Ich bin... Bumm, fragt nicht. Sì, sì, va bene. Ich weiß auch nicht. Keine Zivilisten. Bin belästigt worden. Animali. War reine Notwehr. Nicht besser als die. Laggiù! Was sprach er? Ich hab dich verstanden. Und wo soll der sein? Dort rum? Laut Karte hätt ich ja gesagt. Also der Typ hat sich gut verschanzt. Ich glaub, der weiß schon, was kommt. Wobei, da kommt nicht rundum. Bei der Bogenschützen. Keine Sorge. Maul. Da ist er. Laggiù, da ist er! Auf ihn! Auf ihn! Er drunten. Und dann möcht ich, wo möcht ich jetzt hin? Wieder rum. Und wo ist mein Ziel? Kimm ich do nei? Nein. Die Zielperson. Und? Denk du an die Zielperson? Toll, bin ich da rum. Und da geht nichts mehr. Auf der Spitze seines Turms und dann? Also keine Sau, schön. Wenn ich gar nicht daheim. Oder war das der, der da oben gefallen ist? Ja, Mann, was tu ich jetzt? Wenn er nicht da ist. Bogenschütze? Was ist hier passiert? Wo sind die Wachen? Wo die Wachen sind? Alle tot. Ich glaube, ich sollte mich auch besser. Aber die Bogenschützen, muss ich die beseitigen? Was ist der Plan? Wobei, ist der gleiche Turm. Na gut, geh nochmal erfi. Vielleicht ist er inzwischen daheim. Denn wenn er nicht daheim ist, dann machen wir eine Pause. Ich mein, der läuft mir nicht davon. Ist er daheim? Nein. Die komische Mission. Die Bumm da drüben. Könnte sein, dass ich erst die beseitigen muss, ha? So, dazu. Runter! Sofort! Ihr habt hier oben nichts zu suchen. Wer schimpft da? Oh, Freunde, ich kumm jetzt. Da! Auf ihn! Nicht so schnell, Ochse! Und es folgte der Tod. In der Not. So, die bummt do rum. Da ist eins der Symbole. Was bedeutet es? Es ist doch nicht ohne Grund da. Kannst du dir das genauer ansehen? Hey, probier's mal mit dem Adlerauge. Aber beeil dich. Hey, das kann nicht sein. Unmöglich. Das ist Computercode. Ich kompiliere. Oh, Mist, verschlüsselt. Lade es auf meinen Computer. Ich bin ein Meisterhacker. Ja, der Meisterhacker. Geht nicht. Das ist nur mit dem Animus kompatibel. Dann lade sie zu Desmond hoch. Ich kann es nicht glauben. Hallo, ich bin... Nenn mich Subjekt 16. Hör zu. Ich habe nicht viel Zeit. Ich muss dir etwas zeigen. Wir wurden die ganze Zeit belogen. Alles, was wir wissen, alles, an das wir zu glauben erzogen wurden, alles falsch. Okay, ich habe die Beweise. Die Datei, die alles hochgeladen, aber in 20 Teile zerlegt, alle mit einem Code geschützt. Ich muss aufpassen. Königin Isabel könnte... Nein, nicht sie. Welches Jahrhundert ist es? Egal. Ich habe den Code der ersten Datei in diesem Programm versteckt. Finde sie alle. Und auf dem Weg wirst du die Wahrheit finden. Was zur... Wie ist das in unseren Animus gelangt? Oh, oh, der Memory-Kern. Wir transferierten die Daten von 16 von Abstergo zum Animus 2.0. Da muss er sich reingehackt haben, als Widdig ihn zwischen den Sitzungen alleine ließ. Halt, eine Sekunde. Die Zeichen an den Wänden bei Abstergo, die blutgeschriebenen, das waren Hinweise. Er wollte, dass wir sie im Animus suchen. Eine Datei freigegeben. Bist du reif genug, es zu erkennen? Oh Gott. Also fünf Stück müssen passen. Einen Zoom. Wie geht der? Das Urteil des Paris. Die ähneln sich. Ich glaub, der Edenapfel, oder? War das? Ein Apfel? Nein. Die Bumm da drum. Aber Adam und Eva, die haben uffgehabt. Die Geburt der Venus. Apfel? Nein. Ja, passt, das. Einen Passcode gefunden. Die Wahrheit. Was bringt dir das? Und die Kontrolle finden? Oh Gott. Ich hätt mir eventuell anschauen müsst. Musst du die haben. Ja gut, wollte ich ja schon mal. So, mein Plan war ja eigentlich, da uffzusteigen. Da ist eine Feder. Ganz unverhofft. Guck, guck, der tut es so. Laggiù, da ist er! Auf ihn! Der war ja. Ja noch. Laggiù, da! So, der Verschwindebus. Johnny. Und da ist oder was? Hätte mich von da wieder ruschen. Gib den Weg frei! Ha! Also Kumpel, net oder is nick. Hab ich doch. Also, das is mir net gelungen, dem. Runter, jetzt komm ich zu euch. Diese Schnösel. Das haben wir jetzt hier, kommt der will um mich. Jetzt will ich die Burschen noch beseitigen, ha? Laggiù, da! Maul! Da drunten ist ein Kistel. Synchronisation? Nein. Alter, Burmi, ich probier's nochmal. Jetzt, wenn ich nicht drum bin, dann mach ich eine Pause. Dann ist das nächste Mal fällig. Aber laut Karten misst da rum sei. Theoretisch. Praktisch ja net do. Do eini kumm ich aa net, ja gut. Freunde, mir pausieren jetzt. Und zwar mache ma e Rund Pause. Okay, Leute, dann so, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Und dann schnappen wir uns den Burschen. Bis dann und Servus.